Du sagst, es ist vorbei mit uns, Dein Liebe ist nicht mehr so groß, Ich sag, das hab ich kommen gesehen, Es tut mir leid, ich wünsch dir was, Vor fünf Jahren werde ich tausend Tote Bei so einer Erkehrung gestorben Und heute bedeutet das nicht mehr, Als hätte ich in der Lotterie verloren, Wenn ich heute vor einem Auftritt stehe Und tausend Menschen sind im Saal, Dann schwitzen meine Hände nicht mehr. Im Speziellen laden wir euch gemeinsam mit der Freiwilligen Feuerwehr Höfing Morgen Abend ein zur Ö3-Diskon 90 Jahre Freiwillige Feuerwehr Höfing Johannes Gruber, man kommt ganz einfach zur Ö3-Diskon Finden dürfen wir uns ganz einfach sofort vom Städten Richtung Weidhofen, Da bin ich 121 rechts Richtung Biberbach Und dann kommt man eigentlich eh schon direkt zum Zelt, Das sieht man dann so recht, seitlich ist dann das Zelt. Ja, wir freuen uns, wenn alle nach Höfing kommen. Los geht es morgen um 8 um 20 Uhr. Platz haben wir für tausend Leute Und mehr natürlich heraussend im Freigelände. Es wird uns freuen, wenn alle kommen. Morgen Abend, O3-Diskon im Festzelt in Höfing Ich mach' keinen Ärger, weil es so gemütlich ist. Ach Storn, ich brauch' keinen Richter, weil es so friedlich ist. Storn ist heut' Zauber und höf'n an jeden gern. Und post dein Herz am rechten Fleck, kannst du ein Storni werfen. Hey, hey, oh. Die Storni sind da. This lovely music went trembling through the ground. And many were awakened on hearing that sound. Travelers on the road, village they found. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020